Die Sonne spielt morgen ein grausames Spiel mit uns. Mit ihren vormittäglichen Strahlen wiegt sie uns in Sicherheit und wenn wir uns gerade an sie gewöhnt haben, zieht sie sich hinter dichte Wolken zurück. Mit Sonnenschein starten wir in den Freitag, doch die Freude währt nicht lange, denn schon um die Mittagszeit ziehen dicke Wolken auf, hinter denen die Sonne verschwindet. Gleichzeitig frischt der Wind auf. Die Temperaturen liegen zwischen 5 Grad zu Tagesbeginn und 16 Grad im Tagesverlauf. Nachts wird es nass. Die weiteren Aussichten. Das Wochenende hält Regen und Sturm bereit. Am Sonntag wird der Wind weniger, die Niederschläge jedoch bleiben. Von der Sonne ist nicht viel zu sehen. Sie kommt erst am Montag wieder hinter der immer noch dichten Wolkendecke hervor.